Hallo und willkommen zu einem neuen Video. Diesmal werde ich euch zeigen, wie ich meinen Metallring dekorieren werde, und mein Metallring hat jetzt einen Durchmesser von 30 cm. Ihr könnt aber genauso gut auch einen Metallring zum Aufhängen verwenden, und an meinen Metallring werde ich jetzt mit der Heißklebepistole diesen Ast befestigen. Der Heißkleber dient aber jetzt erst einmal nur zum Fixieren. Der Ast wird nachher auch noch mit Schnur befestigt werden. Aber dann hat man es ein bisschen einfacher, wenn man, die Schnur da gleich dran befestigt, dann verrutscht der Ast nicht die ganze Zeit. Die Schnur befestige ich jetzt als erstes an meinem Metallring, und dann wird sie halt kreuz und quer hier um den Ast drumherum gewickelt werden. So, ich kann das aber hier eigentlich auch schon mal einkürzen. Ich habe die jetzt auch relativ großzügig abgeschnitten, die Schnur. Und gehe jetzt hier so ein paar Mal drumherum. Dann kann der Ast schon mal nicht, wenn er dann nachher komplett dekoriert ist, verrutschen, beziehungsweise der kann dann nicht abfallen. Weil ich denke jetzt, das Ganze nur mit Heißkleber zu machen, wäre dann so ein bisschen instabil auf Dauer gesehen. Nicht, dass das dann nachher im schlimmsten Falle alles runterfällt, muss ja nicht sein. So, mal eben hier einen Knoten reinmachen. Zack. Machen wir mal besser einen Doppelknoten. Was man jetzt auch noch machen kann, habe ich jetzt gerade so überlegt. Ich werde hier an diese Schnur auch noch mal ein bisschen Heißkleber dran machen, damit das dann nachher auch wirklich richtig schön fest dran sitzt. So. Ja, und das gleiche mache ich jetzt hier auf der gegenüberliegenden Seite auch mit der Schnur, und dann halt auch wieder ein bisschen Heißkleber auf die Schnur. Das Ganze sitzt aber jetzt richtig fest, und nun schneide ich bei der Schnur die überschüssigen Enden ab. Nun werde ich weitere Zweige an meinem Metallring befestigen. Das mache ich aber jetzt nur noch mit der Heißklebepistole. Ich werde jetzt als nächstes Lärchenzweige und Flechten einarbeiten. Das mache ich auch alles weiterhin mit der Heißklebepistole. Ja, und alternativ zu diesen Flechten könnt ihr jetzt auch genauso gut Plattenmoos oder Islandmoos verwenden. Also ich muss sagen, so wäre das jetzt auch eine richtig schöne Winterdeko-Idee. Aber ich werde jetzt noch weiter dekorieren, und zwar mit Zapfen und mit Kugeln. Eventuell kommt auch noch diese 4 Meter lange Drahtlichterkette zum Einsatz, aber das entscheide ich gleich erst im Laufe des Prozesses. Also ich muss jetzt zugeben, ich habe eine Sache vergessen, die vor dem Einarbeiten zu überprüfen, und zwar die Lichterkette. Das ist sonst ziemlich ärgerlich. Ihr habt die Lichterkette eingearbeitet und dann geht die nachher nicht. Aber ich habe jetzt mit meiner Glück, die ist noch voll funktionsfähig. Naja, und ich muss jetzt nur noch die Fäden vom Heißkleber entfernen, und das benötigte Material für dieses Projekt werde ich auch wie üblich in die Videobeschreibung eintragen. Ansonsten werde ich mich jetzt auch an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Macht's gut, eure Pink Peach. Bye!